Lektion 1. Lokale kulinarische Entdeckungen. Notiert. Oh, und was ist mit lokalen Restaurants? Irgendwelche Empfehlungen? Ich werde eine Sorte vorschlagen, die für unterschiedliche Geschmäcker und Budgets geeignet ist. Sollen wir mit renommierten Gourmet-Restaurants beginnen? Gehobene Küche serviert regionale Zutaten mit raffinierten Techniken. Sind für diese Einrichtungen Reservierungen erforderlich? Reservierungen werden dringend empfohlen, insbesondere am Wochenende. Sollten wir auch beliebte familiengeführte Restaurants hervorheben? Familiengeführte Lokale bieten authentische Aromen und herzliche Gastfreundschaft. Werden diese Veranstaltungsorte wahrscheinlich Walk-in-Gäste akzeptieren? Viele akzeptieren Walk-ins, erwarten aber zu Spitzenzeiten kurze Wartezeiten. Empfehlen Sie Streetfood für einen abenteuerlustigeren Gaumen? Streetfood bietet unmittelbare, lokale Erlebnisse und kräftige Aromen. Sollten wir vor dem Essen die Sauberkeit und die Fluktuation an den Ständen überprüfen? An belebten Ständen mit hohem Umsatz werden in der Regel frischere und sicherere Lebensmittel angeboten. Werden vegetarische und vegane Optionen vor Ort leicht zu finden sein? Restaurants bieten zunehmend pflanzliche Gerichte und kreative Menüs an. Sollen wir ein paar Cafés identifizieren, die sich ideal zum Üben und Lernen von Sprachen eignen? Cafés mit entspannten Sitzgelegenheiten und zuverlässigem WLAN bieten den Lernenden gute Dienste. Bieten Spezialitätencafés eine ruhigere Umgebung für Gespräche? Viele Fachgeschäfte verbinden eine ruhige Atmosphäre mit hochwertigen Getränken. Empfehlen Sie, zuerst ein typisches regionales Gericht zu probieren? Einzigartige Gerichte enthüllen auf eindrucksvolle Weise die kulinarische Geschichte und die lokale Identität. Sollten wir mindestens eine budgetfreundliche Empfehlung einbeziehen? Budgetfreundliche Orte ermöglichen ausgedehnte Erkundungstouren, ohne zu viel Geld auszugeben. Wird das Essen im Familienstil das gemeinsame Probieren und die soziale Praxis fördern? Das Teilen von Tellern bietet Gesprächsmöglichkeiten und einen abwechslungsreichen Wortschatz. Schlagen Sie eine Auswahl für ein romantisches Abendessen vor? Romantische Veranstaltungsorte verbinden oft Ambiente, Aussicht und aufmerksamen Service. Sollten wir auf Restaurants mit barrierefreien Sitzplätzen und Einrichtungen hinweisen? Informationen zur Barrierefreiheit sorgen für ein komfortables Essen für alle Gäste. Benötigen Einrichtungen Dresscodes oder formelle Kleidung? In einigen High-End-Restaurants werden elegante, lässige oder formelle Kleidungsstandards verlangt. Empfehlen Sie, im Voraus anzurufen, um Ihre Ernährungsbedürfnisse zu bestätigen? Das Telefonieren ermöglicht es Köchen, sich vorzubereiten und gewährleistet die Sicherheit vor Allergien. Werden wir mindestens einen trendigen, gehypten Spot anbieten, um Zuschauer anzulocken? Trendige Lokale ziehen Aufmerksamkeit auf sich, sollten aber auf Qualität und Authentizität überprüft werden. Könnten sich umstrittene Praktiken wie Overtourism auf bestimmte Restaurants auswirken? Beliebte Orte haben manchmal mit Kapazitäten und lokalen Ressentiments zu kämpfen. Sollten wir leisere Alternativen empfehlen, um nicht zu einer Überbelegung beizutragen? Das Vorschlagen weniger überfüllter Juwelen unterstützt einen nachhaltigen und respektvollen Tourismus. Werden wir Optionen für ein spätes Abendessen oder kleine Häppchen anbieten? Late-Night-Restaurants und Tapas-Bars erweitern das soziale Leben und die Zeitfenster zum Sprachtraining. Sollten wir für jede Auswahl Preisklassen und Beispielmenüs angeben? Preisschätzungen und Kostproben von Gerichten helfen den Zuschauern bei der Planung und Festlegung von Erwartungen. Verdienen lokale Märkte mit Imbissständen eine besondere Erwähnung?
Märkte verbinden kulinarische Entdeckungen mit frischen Produkten und kulturellem Eintauchen. Sollten wir Einrichtungen erwähnen, die Zutaten lokal und nachhaltig beziehen? Die Unterstützung nachhaltiger Restaurants steht im Einklang mit Umweltethik und Qualität. Werden Veranstaltungsorte für Live-Musik in Kombination mit Essen für einige Zuschauer von Interesse sein? Live-Musik verbessert die Atmosphäre und führt kulturelle Rhythmen und lokale Talente ein. Denken Sie, dass Pop-up-Dinner und Supper-Clubs einen Besuch wert sind? Pop-ups bieten experimentelle Küche und intime Gemeinschaftserlebnisse. Sollten wir Restaurants hervorheben, die für ihren außergewöhnlichen Service bekannt sind? Außergewöhnlicher Service verbessert oft das kulinarische Erlebnis und modelliert das Vokabular der Gastlichkeit. Beraten wir Sie über die Zoll- und Zahlungsmethoden vor Ort? Durch die Klarstellung der Trinkgeldbestimmungen und der Kartenakzeptanz werden unangenehme Momente für Reisende vermieden. Sollten wir empfehlen, nach dem Essen eine kurze Videobewertung und Notizen zu machen? Das Aufzeichnen von Eindrücken hilft den Lernenden, eine beschreibende Sprache zu üben und nützliche Bewertungen auszutauschen. Werden Sie für jede Empfehlung klare kurze Sätze in die Bildunterschriften aufnehmen? Kurze Bildunterschriften unterstützen Englischlerner beim Verstehen und Wiederholen. Sollen wir eine herunterladbare Karte mit den empfohlenen Veranstaltungsorten erstellen? Eine Karte erleichtert die Navigation und ermutigt die Zuschauer, verantwortungsbewusst zu besuchen. Werden wir Tageszeiten für einen Besuch vorschlagen, um Menschenmassen zu vermeiden oder Sonderangebote zu nutzen? Zeitliche Empfehlungen verbessern das Erlebnis und den Zugang zu einzigartigen Gerichten. Sollten wir lokale Köche um einen Tipp zur Essensetikette bitten? Tipps von Küchenchefs bereichern das kulturelle Verständnis und geben Insider-Tipps für respektvolles Essen. Werden wir uns mit Kontroversen wie Preissenkungen an touristischen Hotspots befassen? Eine ausgewogene Diskussion warnt die Zuschauer und schlägt gleichzeitig faire Alternativen vor. Sollten wir Übersetzungsphrasen hinzufügen, um Gerichte zu bestellen und zu ergänzen? Praktische Ausdrücke ermöglichen es den Lernenden, höflich und selbstbewusst mit den Mitarbeitern umzugehen. Werden wir kurze Übungsdialoge produzieren, in denen das Bestellen in diesen Restaurants simuliert wird? Rollenspieldialoge stärken effektiv den Wortschatz und die pragmatischen Sprachkenntnisse. Sollten wir Kommentare moderieren, um unangemessene Kritik an lokalen Unternehmen zu verhindern? Verantwortungsvolle Moderation schützt den Ruf und fördert konstruktives Feedback. Werden wir die Zuschauer ermutigen, lokale Unternehmen ethisch und achtsam zu unterstützen? Ethisches Mäzenatentum kommt Gemeinden zugute und fördert nachhaltige Tourismuspraktiken. Sollen wir die Zuschauer einladen, ihre lokalen Lieblingsorte für zukünftige Folgen vorzuschlagen? Die Vorschläge der Zuschauer sorgen für Engagement und erweitern die Empfehlungen dynamisch. Werden wir trendige Standorte mit weniger bekannten, hochwertigen Veranstaltungsorten in Einklang bringen? Eine ausgewogene Liste befriedigt die Neugier und fördert gleichzeitig einen gerechten lokalen Nutzen. Sollten wir die Gesundheits- und Sicherheitsstandards überprüfen, bevor wir einen Ort empfehlen? Die Überprüfung reduziert das Risiko und bewahrt die Glaubwürdigkeit beim Publikum. Werden wir nach jedem Restaurant-Highlight eine kurze Zusammenfassung des Wortschatzes geben? Zusammenfassungen helfen den Lernenden bei der Erinnerung und helfen den Lernenden, Redewendungen in realen Umgebungen anzuwenden. Sollten wir einen kurzen, kontroversen Abschnitt über Lebensmittelverschwendung in beliebten Restaurants aufnehmen? Die Diskussion über Lebensmittelverschwendung schärft das Bewusstsein und fördert den achtsamen Konsum. Empfehlen wir, Reste respektvoll wegzunehmen, wenn es erlaubt ist?
Verantwortungsvolle Praktiken, die übrig bleiben, reduzieren den Abfall und verlängern den Genuss von Mahlzeiten. Sollten wir Vorschläge machen, wie man den Mitarbeitern in der Landessprache Trinkgeld geben oder ihnen danken kann? Lokale Höflichkeitsausdrücke stärken den guten Willen und sorgen für einen positiven Austausch. Schließen wir mit einer Beispielroute, die mehrere empfohlene Restaurants kombiniert. Eine Reiseroute hilft den Zuschauern, eine lohnende kulinarische Route zu planen und die Sprache im Kontext zu üben. Ich werde eine überprüfte Restaurantauswahl zusammenstellen, klare Praxisdialoge vorbereiten und nachhaltige, respektvolle Restauranttipps für Lernende und Reisende präsentieren. Lektion 2. Mega-Ereignisse und finanzielles Risiko. Da die Spiele im schlimmsten Fall Probleme hatten, gerieten sie in hohe finanzielle Schulden. Am bekanntesten ist, dass dies in mehreren modernen Beispielen bei den Sommerspielen der Fall war. Welche Faktoren führen zu solch extremen Kostenüberschreitungen? Bauverzögerungen, Erweiterung des Umfangs und unerwartete Sicherheitsanforderungen treiben die Budgets schnell in die Höhe. Tragen optimistische Angebote und politischer Druck dazu bei? Versprechungen von Vermächtnis und Prestige führen oft dazu, dass Bieter die wahren Kosten unterschätzen. Erhöhen feste Termine für Zeremonien das finanzielle Risiko? Harte Termine zwingen zu überstürzter Arbeit und Premiumausgaben zur Einhaltung der Zeitpläne. Können Infrastrukturinvestitionen die anfänglichen Defizite rechtfertigen? Langfristige Vorteile hängen von Wiederverwendungsplänen, Wartungsverpflichtungen und realistischen Prognosen ab. Sind Veranstaltungsorte ohne Boden ein häufiges Problem nach der Veranstaltung? Nicht ausreichend genutzte Stadien und Einrichtungen können für die Austragungsorte zu kostspieligen Verbindlichkeiten werden. Sollten Gastgeberstädte vor der Genehmigung verbindliche Legacy-Pläne verlangen? Verbindliche Pläne und durchsetzbare Garantien würden die Rechenschaftspflicht und praktische Ergebnisse fördern. Reduzieren öffentlich-private Partnerschaften die Risikoexposition der Öffentlichkeit? Sie können die Kosten teilen, aber auch komplexe Anreize und Eventualverbindlichkeiten einführen. Werden transparente Rechnungslegungspraktiken den Bürgern helfen, Angebote zu bewerten? Transparente Prognosen und unabhängige Prüfungen ermöglichen eine fundierte öffentliche Debatte und Überprüfung. Sind Notfallfonds und konservative Schätzungen bewährte Standardmethoden? Eine konservative Haushaltsplanung und Reserven für unvorhergesehene Ausgaben verringern die Wahrscheinlichkeit überraschender Defizite. Könnten Sparmaßnahmen bei Veranstaltungen langfristigen Sozialprogrammen schaden? Die Umleitung von Mitteln für Veranstaltungskosten kann grundlegende Dienstleistungen untergraben und öffentliche Gegenreaktionen hervorrufen. Gibt es Kontroversen über die Rolle von Unternehmenssponsoren und Namensrechten? Sponsoring gleicht die Kosten aus, wirft aber Fragen zum Einfluss und zur Kommerzialisierung des öffentlichen Raums auf. Sollten Angebote unabhängige Risikobewertungen und Szenarioplanung beinhalten? Unabhängige Bewertungen decken Sicherheitslücken auf und testen Annahmen unter Stress. Werden Inflation und Lieferkettenschocks während der Bauphase die Budgets verschlechtern? Externe Schocks wie Materialpreisspitzen können die Baukosten dramatisch erhöhen. Werden die Budgets für Sicherheit und Polizeiarbeit anfangs oft unterschätzt? Die Sicherheitsanforderungen eskalieren angesichts der globalen Bedrohungen und der Erwartungen an die öffentliche Sicherheit, was die Kosten in die Höhe treibt. Sollte die Konsultation der Gemeinschaft im Rahmen von Ausschreibungsverfahren obligatorisch sein? Öffentliche Konsultationen stellen sicher, dass lokale Prioritäten und Toleranzen berücksichtigt werden, bevor Verpflichtungen eingegangen werden. Werden für herkömmliche Nutzungen von Veranstaltungsorten fortlaufende Finanzierungszusagen erforderlich sein? Betriebszuschüsse und Wartungsbudgets müssen so geplant werden, dass ein Verfall verhindert wird.
Gibt es Erfolgsgeschichten, in denen das Gastgeben wirtschaftliche Nettovorteile gebracht hat? Einige Gastgeber haben den Aufschwung des Tourismus und die Stadterneuerung eingefangen, die die Spiele überstanden haben, aber diese sind nicht garantiert. Werden in Studien zu wirtschaftlichen Auswirkungen aus politischen Gründen Leistungen manchmal zu hoch eingeschätzt? Überhöhte Prognosen können die Wähler in die Irre führen und riskante öffentliche Ausgaben rechtfertigen. Sollten unabhängige Kosten-Nutzen-Analysen vor der Vergabe von Veranstaltungen Standard sein? Unabhängige Analysen liefern realistische Ausgangswerte und reduzieren den politisierten Optimismus. Werden kleine oder regionale Veranstaltungen für viele Städte sicherere Alternativen bieten? Kleinere Veranstaltungen reduzieren die Komplexität und konzentrieren die Vorteile gerechter. Sind Versicherungs- und Absicherungsinstrumente gegen Projektrisiken wirksam? Finanzinstrumente können einige Risiken mindern, verursachen jedoch zusätzliche Kosten und erfordern ein umsichtiges Management. Sollte die Legacy-Planung den Bedürfnissen der Gemeinschaft Vorrang vor Prestige-Architektur einräumen? Die Priorisierung der Nutzung durch die Gemeinschaft erhöht die Chance auf nachhaltigen Nutzen und öffentliche Unterstützung. Könnte die adaptive Wiederverwendung temporärer Strukturen die langfristigen Verbindlichkeiten reduzieren? Temporäre oder modulare Veranstaltungsorte minimieren permanente Überkapazitäten und reduzieren den Wartungsaufwand. Wird die Vertragstransparenz eine spätere Kostenverlagerung auf die Steuerzahler verhindern? Klare Verträge und Klauseln zur Rechenschaftspflicht verhindern, dass die Öffentlichkeit unerwartet privaten Versäumnissen ausgesetzt ist. Gibt es ethische Bedenken, wenn öffentliche Mittel private Auftragnehmer retten? Rettungspakete werfen Fragen der Fairness auf und können schlechte Projektsteuerung belohnen, wenn sie nicht kontrolliert werden. Sollten Bieter ihre Finanzierungsfähigkeit nachweisen, ohne sich auf einen optimistischen Tourismus zu verlassen? Eine konservative Finanzierung, die nicht von Tourismusszenarien im besten Fall abhängt, ist glaubwürdiger. Werden Audits nach der Veranstaltung und die öffentliche Berichterstattung eine bessere Zukunftsplanung fördern? Strenge Postmortems enthüllen die Lektionen und fördern das institutionelle Lernen der nachfolgenden Gastgeber. Sind historische, kulturelle und soziale Vorteile schwieriger zu quantifizieren als direkte wirtschaftliche Renditen? Immaterielle Vorteile sind wichtig, sollten aber keine solide Finanzplanung ersetzen. Sollten Steuerexperten und Stadtplaner den Auswahlausschüssen der Gastgeber angehören? Multidisziplinäre Ausschüsse verbessern die Bewertung der langfristigen fiskalischen und sozialen Auswirkungen. Können Gemeinnützigkeitsvereinbarungen lokale Vorteile bei der Planung vorsehen? Vereinbarungen können Arbeitsplätze, den Zugang zur Infrastruktur und den Schutz der betroffenen Anwohner sichern. Werden Kontroversen über Vertreibung und Gentrifizierung oft auf große Ereignisse folgen? Große Projekte können die Vertreibung beschleunigen, sofern keine Maßnahmen zur Eindämmung des Klimawandels und zu bezahlbarem Wohnraum ergriffen werden. Sollten die Bieterstädte nach der Veranstaltung realistische Betriebsbudgets für Veranstaltungsorte vorlegen? Realistische Betriebsbudgets zeigen, wie Anlagen ohne dauerhafte Subventionen aufrechterhalten werden können. Sind öffentliche Referenden eine nützliche demokratische Kontrolle von Aufnahmeentscheidungen? Volksabstimmungen ermöglichen es den Bürgern, Kosten und Nutzen direkt abzuwägen, obwohl Kampagnen polarisierend wirken können. Werden technologische Innovationen bei Rundfunk und virtueller Teilnahme die Veranstaltungsökonomie verändern? Virtuelles Engagement kann das Publikum erweitern, ersetzt aber möglicherweise nicht die wirtschaftliche Dynamik der physischen Teilnahme. Sollte Kostentransparenz ein zentrales Versprechen bei jeder Angebotspräsentation sein? Transparenz schafft Legitimität und hilft den Wählern, die Staats- und Regierungschefs für die Ergebnisse zur Rechenschaft zu ziehen.
Könnten rotierende oder regionale Hosting-Modelle die Kosten verteilen und den Aufwand verringern? Regionsübergreifendes Shared Hosting reduziert die Belastung einzelner Städte und maximiert die vorhandene Kapazität. Gibt es rechtliche Rahmenbedingungen, um Veranstalter für Kostenüberschreitungen zur Rechenschaft zu ziehen? Vertragsstrafen und fiskalische Aufsichtsmechanismen können eine rücksichtslose Haushaltsplanung verhindern. Wird die Berichterstattung in den Medien über Überschreitungen die politische Karriere und das Vertrauen der Öffentlichkeit beeinflussen? Aufsehenerregende finanzielle Misserfolge haben oft politische Konsequenzen und untergraben das Vertrauen der Öffentlichkeit. Sollten Nachhaltigkeitskennzahlen in Ausschreibungen genauso gewichtet werden wie Wirtschaftsprognosen? Nachhaltigkeitsverpflichtungen reduzieren die Altkosten und richten Veranstaltungen auf langfristige urbane Ziele aus. Können von der Community geleitete Legacy-Projekte die gerechteren Ergebnisse nach der Veranstaltung verbessern? Von der Gemeinschaft betriebene Initiativen stellen sicher, dass die Leistungen auf die lokalen Bedürfnisse und die Widerstandsfähigkeit abgestimmt sind. Werden ausgewogene, kritische Videoinhalte zu diesem Thema Lernende und Zuschauer aus der Öffentlichkeit ansprechen? Durchdachte Analysen, die klare Sprache, Fallstudien und Debatten kombinieren, werden die Zuschauer ansprechen und eine informierte Diskussion fördern. Ich werde nuancierte Beispiele vorstellen, Schlüsselvokabeln erläutern und zu einer kritischen Bewertung von Kosten, Nutzen und ethischer Verantwortung anregen, wenn Städte die Ausrichtung von Mega-Veranstaltungen in Betracht ziehen. Lektion 3: Wochenendpläne und Stadtentdeckungen. Perfekt, ich liebe es, neue Orte auszuprobieren. Hast du noch andere Pläne für das Wochenende? Ich denke darüber nach, ein neues Café mit einer Kunstausstellung zu besuchen. Wird das Café lokale Künstler oder Reisesammlungen zeigen? Der Flyer erwähnt aufstrebende lokale Maler und einen Gastbildhauer. Kombinieren Sie gerne Essen und Kultur in einem Ausflug? Ja, es schafft vielschichtige Erlebnisse und Gesprächsthemen. Sollten wir Sitzplätze reservieren, wenn die Ausstellung wahrscheinlich überfüllt ist? Das Reservieren vermeidet Enttäuschungen und sorgt für gute Blickwinkel. Erfordert der Veranstaltungsort eine geringe Eintrittsgebühr für die Ausstellung? Ein bescheidenes Honorar unterstützt die Künstler und den Galerieraum. Sollen wir Freunde einladen, den sozialen Aspekt zu erweitern? Gruppenbesuche bereichern die Diskussion und bieten vielfältige Perspektiven. Bereitest du Fragen vor, um sie den Künstlern höflich zu stellen? Durchdachte Fragen zeigen Wertschätzung und vertiefen das Verständnis. Sollten wir ein Follow-up in einem nahegelegenen Bistro einplanen, um einen Kommentar zu erhalten? Ein Bistro bietet einen ruhigen Ort, um Eindrücke und Wortschatz zu verdauen. Machst du dir Notizen oder Fotos für das spätere Vokabeltraining? Fotos und Notizen helfen den Lernenden, sich an visuelles Vokabular und Adjektive zu erinnern. Sollten wir kurze Interviews mit Künstlern aufnehmen, wenn dies erlaubt ist? Kurzinterviews würden authentische sprachliche und kulturelle Einblicke bieten. Ist für Dreharbeiten eine vorherige Genehmigung der Galerie erforderlich? Eine Genehmigung ist erforderlich, um die Künstler und die Richtlinien des Veranstaltungsortes zu respektieren. Sollten wir einen kurzen Abschnitt planen, in dem kunstbezogene Fachbegriffe vermittelt werden? Ein zielgerichtetes Glossar wird den Lernenden zugutekommen und die Episode bereichern. Werden wir die Ausstellungsstile mit bekannten Bewegungen vergleichen, um den Kontext zu ermitteln? Vergleiche verdeutlichen Verweise und verknüpfen neue Begriffe mit bekannten Konzepten. Sollten wir eine höfliche Kritiksprache für Lernende modellieren? Höfliche Kritikphrasen vermitteln Nuancen und respektvolle Meinungsverschiedenheiten. Wird die Speisekarte des Cafés regionale Spezialitäten zum Probieren anbieten?
Die Verkostung lokaler Spezialitäten verbindet Kultur mit Geschmack und beschreibender Sprache. Sollten wir sensorische Beschreibungen aufzeichnen, um Adjektive zu üben? Sensorische Sprachübungen stärken die beschreibenden Fähigkeiten und das Engagement. Wird ein kurzer geführter Spaziergang danach die Geschichte der Nachbarschaft enthüllen? Ein Spaziergang deckt architektonische und soziale Ebenen auf, die den Kontext verbessern. Sollten wir eine Karte und einfache Wegbeschreibungen für die Zuschauer beifügen? Wegbeschreibungen vermitteln Präpositionen, Orientierungspunkte und praktische Ausdrücke für die Navigation. Werden wir die Episode für Lernende auf unterschiedlichen Niveaus anpassen? Mehrschichtige Inhalte mit einfachen und fortgeschrittenen Abschnitten richten sich an ein breites Publikum. Sollen wir nach dem Posten des Videos ein Live-Q&A vereinbaren? Live-Interaktion beantwortet Fragen und trainiert den spontanen Sprachgebrauch. Werden Trendthemen wie Gentrifizierung während der Nachbarschaftsdiskussionen auftauchen? Gentrifizierung ist ein sensibles Trendthema, das eine ausgewogene Präsentation verdient. Sollten wir den Nachbarschaftswandel aus mehreren Perspektiven betrachten? Vielfältige Perspektiven fördern kritisches Denken und respektvolle Debatten. Werden die Zuschauer stark auf Diskussionen über steigende Mieten und kulturelle Veränderungen reagieren? Solche Themen rufen oft lebhafte Kommentare und leidenschaftliche Standpunkte hervor. Sollten wir Kommentare moderieren und konstruktive Beiträge einholen? Moderation sorgt für einen zivilen und lehrreichen Diskurs für alle Teilnehmer. Wird bei der Diskussion über Kunstszenen eine Kontroverse über kulturelle Aneignung auftauchen? Bedenken hinsichtlich der Aneignung können auftreten und erfordern eine sorgfältige, informierte Behandlung. Sollten wir die Stimmen der lokalen Gemeinschaften konsultieren, um Falschdarstellungen zu vermeiden? Die Einbeziehung lokaler Stimmen gewährleistet Authentizität und reduziert den Schaden. Wird die Folge kurze Übungssätze zum Ordnen und Danken enthalten? Praktische Skripte zum Bestellen und Danken sind für Lernende sehr nützlich. Sollten wir Verhaltenstipps für Galeriebesuche und das Verhalten in Cafés empfehlen? Tipps zur Etikette beugen Fehlverhalten vor und fördern respektvolles Verhalten im öffentlichen Raum. Werden wir Vokabelübungen vorschlagen, die auf den Objekten basieren, die in der Ausstellung zu sehen sind? Objektbasierte Übungen verankern den Wortschatz im visuellen Gedächtnis und verbessern das Erinnerungsvermögen. Sollten wir druckbare Ressourcen bereitstellen, in denen die wichtigsten Begriffe zusammengefasst sind? Ausdrucke unterstützen die Offline-Überprüfung und verstärken das Lernen nach dem Ansehen. Werden wir den Zuschauern eine kurze Herausforderung bieten, in den Kommentaren einen lokalen Ort zu beschreiben? Eine beschreibende Herausforderung fördert die Praxis und fördert die Beteiligung der Gemeinschaft. Sollten wir die Zuschauer ermutigen, verantwortungsbewusst zu forschen und lokale Künstler zu unterstützen? Die Förderung verantwortungsvoller Erkundung kommt den Gemeinden zugute und erhält das kulturelle Leben. Werden wir in Bezug auf Patenschaften transparent sein, wenn das Café unsere Produktion unterstützt? Transparenz sorgt für Vertrauen und modelliert das ethische Verhalten von Schöpfern. Sollten wir Sätze kurz und formell halten, um den Spracherwerb zu unterstützen? Kurze, formelle Sätze verbessern die Klarheit und erleichtern den Lernenden das Verständnis. Werden Musik und visuelles Tempo darauf zugeschnitten, den Fokus der Lernenden aufrechtzuerhalten? Ruhiges Tempo und unaufdringliche Musik verbessern die Konzentration und Zugänglichkeit. Sollten wir Triggerwarnungen für sensible Themen wie Vertreibung einbeziehen? Triggerwarnungen bereiten die Zuschauer vor und zeigen Respekt vor unterschiedlichen Erlebnissen. Werden wir für bevorstehende lokale Veranstaltungen werben und wie findet man offizielle Informationen? Die Weiterleitung der Zuschauer zu offiziellen Quellen
fördert eine sichere und genaue Planung. Sollten wir die Transportmöglichkeiten und die geschätzten Reisezeiten hervorheben? Praktische Reisetipps reduzieren die Reibung und unterstützen die praktische Anwendung. Schließen wir mit einer kurzen Zusammenfassung und Anweisungen zum Üben? Eine Zusammenfassung und Aufforderungen konsolidieren das Lernen und inspirieren zum sofortigen Üben. Sollen wir die Zuschauer einladen, zukünftige Stadtviertel zum Erkunden vorzuschlagen? Die Vorschläge der Zuschauer binden die Community ein und leiten zukünftige Folgen. Lektion 4. Folgen Sie den Schildern und bleiben Sie sicher. Es ist einfach. Folgen Sie einfach den Schildern und Anweisungen. Klare Beschilderung reduziert Verwirrung und erhöht die Sicherheit. Lesen Sie alle veröffentlichten Anweisungen, bevor Sie fortfahren. Ich suche immer Schilder nach Warnungen, Wegbeschreibungen und verbotenen Handlungen. Sollten Besucher Absperrbänder und Sperrzonen respektieren? Sperrzonen schützen empfindliche Standorte und verhindern Unfälle. Wird das Ignorieren von Schildern jemals durch Bequemlichkeit gerechtfertigt sein? Bequemlichkeit hat keinen Vorrang vor sicherheits- oder gesetzlichen Anforderungen. Sollten die Mitarbeiter benachrichtigt werden, wenn Schilder beschädigt oder unklar sind? Das Melden beschädigter Schilder verhindert Schäden und hilft den Wartungsteams. Werden mehrsprachige Schilder internationalen Besuchern helfen? Mehrsprachige Beschilderung unterstützt das Verständnis und fördert die Inklusion. Sollten Piktogramme den Text aus Gründen der allgemeinen Klarheit begleiten? Piktogramme vermitteln wichtige Informationen schnell über Sprachbarrieren hinweg. Reduziert die Befolgung der Anweisungen die Haftung der Organisatoren? Compliance reduziert das Risiko und klärt die Verantwortung bei Vorfällen. Sollten Anweisungen einfache, schrittweise Aktionen beinhalten? Die schrittweise Anleitung ist für die Lernenden einfacher zu befolgen und sich daran zu erinnern. Verbessern Diagramme und Karten die Orientierung an komplexen Standorten? Visuelle Karten helfen bei der Orientierung und reduzieren Ängste in unbekannten Räumen. Sollten mobile Warnmeldungen gegebenenfalls die physische Beschilderung ergänzen? Mobile-Benachrichtigungen bieten zeitnahe Updates und passen sich an sich ändernde Bedingungen an. Helfen hörbare Ankündigungen sehbehinderten Besuchern? Akustische Systeme erhöhen die Zugänglichkeit und verbessern die allgemeine Sicherheit. Sollten zur Beruhigung in regelmäßigen Abständen Beschilderungen angebracht werden? Eine regelmäßige Platzierung verhindert Unsicherheiten und sorgt für eine kontinuierliche Einhaltung der Vorschriften. Stellen die Leute manchmal Anweisungen aus Misstrauen in Frage? Misstrauen kann entstehen. Transparenz und klare Begründungen schaffen Vertrauen und Zusammenarbeit. Sollten Organisatoren den Zweck der Regeln öffentlich erklären? Die Erläuterung von Gründen fördert die freiwillige Einhaltung und die informierte Zustimmung. Erfordern historische oder kulturelle Stätten besondere Verhaltensanweisungen? Schutzregeln schützen das Erbe und respektieren die lokalen Traditionen. Sollten markante Gefahren visuell kontrastreich ausgeschildert werden? Ein hoher Kontrast verbessert die Sichtbarkeit und erregt effektiv die Aufmerksamkeit. Werden temporäre Zeichen genauso sichtbar sein wie permanente? Temporäre Schilder müssen gesichert und auffällig sein, um wirksam zu sein. Sollten Anweisungen ausdrücklich auf Notfallmaßnahmen hinweisen? Explizite Notfallmaßnahmen sparen Zeit und reduzieren Panik in Krisen. Ist eine anschauliche Beschilderung, die die richtige Technik zeigt, hilfreich?
Vorführungen modellieren sicheres Verhalten und unterstützen praktisches Lernen. Sollten Schilder Kontaktinformationen für Hilfestellung enthalten? Helfen Sie dabei, Anzahl und Standorte der Mitarbeiter, das Vertrauen und die Unterstützung der Besucher zu erhöhen. Reduziert ein einheitliches Beschilderungsdesign an einem Veranstaltungsort die kognitive Belastung? Konsistenz macht Hinweise vorhersehbar und für Besucher leichter zu verinnerlichen. Sollten Warnungen Konsequenzen angeben und nicht nur Befehle? Die Angabe von Konsequenzen verdeutlicht Risiken und motiviert zur Einhaltung der Vorschriften. Wird das Gedränge um die Schilder ihre Wirksamkeit verringern? Überbelegung behindert die Sicht. Verteilte Beschilderung mildert Engpässe. Sollten Schilder eher an Entscheidungspunkten als hinter ihnen angebracht werden? Die Platzierung von Entscheidungspunkten verhindert Fehler und Fehlleitungen. Bieten digitale Kioske interaktive Anleitungen für komplexe Aufgaben? Interaktive Kioske können Wegbeschreibungen anpassen und häufig gestellte Fragen beantworten. Sollte die Beschilderung bei schlechtem Wetter beibehalten werden, um lesbar zu bleiben? Wetterfeste Materialien und regelmäßige Wartung sorgen für eine kontinuierliche Ablesbarkeit. Werden helle, schlichte Farben aufwendige Designs für Sicherheitsschilder übertreffen? Einfache, standardisierte Farben vermitteln sofort Dringlichkeit und Bedeutung. Sollten die Anweisungen von den Mitarbeitern einstudiert werden, um den Besuchern effektiv zu helfen? Personalproben sorgen für eine genaue Anleitung und einen ruhigen Umgang mit Anfragen. Hilft eine kurze, formelle Satzstruktur auf Schildern, die nicht Muttersprachler sind? Prägnante, formale Sätze verbessern das Sprachverständnis für Sprachlerner. Sollten Schilder Redewendungen und kulturspezifische Bezüge vermeiden? Einfache Sprache verhindert Fehlinterpretationen und unterstützt ein breiteres Verständnis. Helfen bildliche Schrittfolgen, wenn die Alphabetisierung eingeschränkt ist? Visuelle Sequenzen vermitteln Verfahren, ohne sich ausschließlich auf Text zu verlassen. Sollten Schilder mit kurzen Trainingsvideos kombiniert werden, die über QR-Codes zugänglich sind? QR-verknüpfte Videos bieten eine eingehendere Erklärung und halten gleichzeitig die Beschilderung kurz. Müssen umstrittene Beschränkungen höflich erklärt werden, um akzeptiert zu werden? Höfliche Erklärungen und Dialoge reduzieren Widerstände und fördern die Zusammenarbeit. Sollten Organisatoren die Besucher um Feedback zur Klarheit der Beschilderung bitten? Feedback führt zu Verbesserungen und zeigt, dass auf die Bedürfnisse der Besucher eingegangen wird. Werden Kampagnen zur Einhaltung der Vorschriften im Bereich Beschilderung von der Öffentlichkeitsarbeit profitieren? Öffentlichkeitsarbeit schärft das Bewusstsein und reduziert im Laufe der Zeit versehentliche Verstöße. Sollten Sanktionen bei Verstößen klar kommuniziert werden und angemessen sein? Transparente, verhältnismäßige Strafen schrecken vor Verstößen ab und sind gleichzeitig fair. Werden soziale Normen beeinflussen, wie strikt Menschen die veröffentlichten Regeln befolgen? Normen prägen das Verhalten. Sichtbare Einhaltung fördert die Konformität unter Gleichaltrigen. Sollten besondere Vorkehrungen für Kinder und ältere Besucher getroffen werden? Maßgeschneiderte Beratungs- und Aufsichtsbedürfnisse schützen gefährdete Gruppen wirksam. Wird die Präsenz mehrsprachiger Mitarbeiter die schriftlichen und visuellen Anweisungen ergänzen? Mehrsprachiges Personal überbrückt Lücken und bietet sofortige, kulturell sensible Hilfe. Sollten Notausgänge und Sammelstellen auf Karten und Schildern deutlich gekennzeichnet sein? Eine klare Markierung beschleunigt die Evakuierung und verbessert die allgemeine Sicherheitsplanung. Werden regelmäßige Übungen und Überprüfungen der Beschilderung die Reaktionen in der Praxis verbessern?
Bohrer, Testsysteme und Beschilderungen decken Lücken auf, die proaktiv behoben werden müssen. Sollten bei der Platzierung von Schildern Sichtlinien, Höhe- und Mobilitätshilfen berücksichtigt werden? Inklusive Platzierung gewährleistet Sichtbarkeit für Menschen aller Größen und Fähigkeiten. Werden Technologien wie Beacon-Alarme hörgeschädigte Besucher unterstützen? Beacon und haptische Alarme bieten alternative Kanäle für Sicherheitsinformationen. Sollten wir respektvolle Sprache vorleben, wenn wir andere anweisen, Regeln zu befolgen? Respektvolle Formulierungen fördern die Zusammenarbeit und wahren die Würde bei der Durchsetzung. Werden durch die Anpassung der Schilder an kulturelle Sensibilität Verstöße vermieden und gleichzeitig die Sicherheit gewahrt? Kulturell sensible Kommunikation respektiert Gemeinschaften und fördert Akzeptanz. Sollten die Ersteller von Inhalten demonstrieren, wie allgemeine Sicherheitssymbole zu interpretieren sind? Das Unterrichten der Bedeutung von Symbolen fördert die praktische Lese- und Schreibfähigkeit und verringert die Verwirrung der Lernenden. Wird die Betonung des gemeinsamen Nutzens der Befolgung von Anweisungen zu kollektivem Handeln motivieren? Die Hervorhebung der Vorteile der Gemeinden stellt die Einhaltung der Vorschriften als Beitrag dar, nicht als Belastung. Ich werde klare Beispiele vorführen, eine höfliche Unterrichtssprache vorleben und betonen, warum das Befolgen von Schildern und Anweisungen die Sicherheit aller erhöht. Lektion 5: Die 10-Fuß-Begrüßungsregel. Jeder Mitarbeiter sollte jeden Kunden begrüßen, der sich in einem Umkreis von 3 Metern von ihm befindet. Er betonte, dass es wichtig sei, schnell und höflich zu sprechen. Warum die Entfernung in Fuß und nicht in Schritten oder Sichtweite messen? Eine klare Metrik wie 10 Fuß schafft einen konsistenten, beobachtbaren Standard. Wird eine solche Regel die wahrgenommene Aufmerksamkeit in Einzelhandelsflächen verbessern? Prompte Begrüßungen signalisieren Präsenz und Hilfsbereitschaft und verbessern so den Kundeneindruck. Könnten obligatorische Begrüßungen für einige Kunden aufdringlich sein? Manche Kunden legen Wert auf Privatsphäre und empfinden unaufgeforderte Anfragen möglicherweise als unangenehm. Sollten Mitarbeiter darin geschult werden, soziale Hinweise zu lesen, bevor sie sich engagieren? Das Lesen von Hinweisen ermöglicht es den Mitarbeitern, Freundlichkeit mit Respekt vor dem persönlichen Freiraum in Einklang zu bringen. Hilft die Skriptsprache für die Begrüßung neuer Mitarbeiter dabei, selbstbewusst zu arbeiten? Kurze, höfliche Skripte standardisieren den Ton und reduzieren die Unsicherheit der Lernenden. Sollten Begrüßungen auf den Kontext zugeschnitten sein, zum Beispiel in Bibliotheken oder Cafés? Der Kontext ist wichtig. Ton und Formalität sollten der Umgebung und der Kundschaft entsprechen. Werden wiederholte Unterbrechungen unter der 10-Fuß-Regel die Kunden beim Surfen frustrieren? Übermäßige Unterbrechungen untergraben das Ziel. Das Training muss den Schwerpunkt auf minimalem Eingriff legen. Könnte eine strenge Durchsetzung zu roboterhaften, unaufrichtigen Interaktionen führen? Übermäßig preskriptive Regeln laufen Gefahr, zu formelhaften Austauschen zu führen, die sich unauthentisch anfühlen. Sollte die Qualität des Engagements wichtiger sein als die bloße Einhaltung von Vorschriften? Tiefe und Aufrichtigkeit der Interaktion sind wichtiger als das einfache Verhalten von Checkboxen. Wirkt sich die Regel auf die Arbeitsbelastung und das Zeitmanagement der Mitarbeiter aus? Zusätzliche Aufgaben erfordern eine realistische Personal- und Zeiteinteilung, um Burnout zu vermeiden. Sollten Manager Begrüßungen modellieren, um den Mitarbeitern ein Vorbild zu sein? Die Demonstration von Führungsqualitäten stärkt die Standards und zeigt die praktische Anwendung. Werden kulturelle Unterschiede die Erwartungen an die Begrüßungsdistanz beeinflussen? Kulturelle Normen beeinflussen das Wohlbefinden in Bezug auf Nähe und verbales Engagement erheblich. Sollten multinationale Organisationen ihre Politik an lokale Normen anpassen?
Lokale Anpassung gewährleistet Respekt und Effektivität auf verschiedenen Märkten. Könnte die Regel Fälle von Kundenvernachlässigung und verpassten Verkäufen reduzieren? Eine rechtzeitige Erkennung kann das Surfen in Käufe umwandeln und die Zufriedenheit erhöhen. Gibt es Kontroversen über Überwachung oder Überwachung zur Durchsetzung solcher Regeln? Die Überwachung der Interaktionen der Mitarbeiter wirft ethische Fragen zum Datenschutz und zum Vertrauen am Arbeitsplatz auf. Sollte sich die Durchsetzung eher auf Coaching als auf Strafüberwachung verlassen? Coaching fördert die Verbesserung, ohne die Moral oder Autonomie zu untergraben. Sind Begrüßungsprotokolle wichtig für einen barrierefreien Kundenservice? Eine klare, freundliche Bestätigung kommt allen Kunden zugute, auch denen mit Behinderungen. Sollten Begrüßungen eher konkrete Hilfsangebote als allgemeine Formulierungen enthalten? Spezifische Angebote wie „Kann ich Ihnen bei der Suche nach der richtigen Größe helfen?" fügen Sie einen praktischen Wert hinzu. Werden geskriptete Begrüßungen Sprachlernern helfen, die im Kundenservice arbeiten? Skripte bieten sicheres Üben, bauen den Wortschatz auf und modellieren höfliche Strukturen für Lernende. Sollten Mitarbeiter bei hohem Geräuschpegel Alternativen zur mündlichen Begrüßung erhalten? Nonverbale Hinweise wie Augenkontakt und ein Nicken können als Ersatz dienen, wenn das Sprechen nicht praktikabel ist. Wird die Messung der Nähe zur Begrüßung das informelle Serviceumfeld erschweren? Ungezwungene Räume erfordern eine flexible Anwendung, um Atmosphäre und Authentizität zu bewahren. Könnten Kunden freundliche Grüße fälschlicherweise als Verkaufsdruck interpretieren? Klare, respektvolle Formulierungen reduzieren den empfundenen Druck und bieten gleichzeitig Unterstützung. Sollten Mitarbeiterschulungen Deeskalation und Respekt vor den Grenzen beinhalten? Das Training in Grenzen schützt sowohl Mitarbeiter als auch Kunden und unterstützt die Professionalität. Ist Kundenfeedback hilfreich, um die Richtlinien für Begrüßungen zu verfeinern? Feedback zeigt, was Kunden bevorzugen und zeigt unbeabsichtigte Folgen auf. Sollten sich die Anreize für Mitarbeiter eher auf die Kundenzufriedenheit als auf die Häufigkeit der Begrüßungen konzentrieren? Durch die Belohnung von Zufriedenheit wird das Verhalten der Mitarbeiter an aussagekräftigen Ergebnissen und der Servicequalität ausgerichtet. Werden Digital Signage und automatische Begrüßungen die menschliche Begrüßung ergänzen? Technologie kann Botschaften verstärken, aber für viele Kunden keine echte menschliche Interaktion ersetzen. Sollte sich die Regel auf Begrüßungen im Freien oder in vorübergehenden Umgebungen wie Märkten beziehen? Anpassungen sind für Außenkontexte erforderlich, in denen sich Entfernungen und Strömungen unterscheiden. Werden datenschutzbewusste Kunden einen Opt-out-Mechanismus oder eine Beschilderung zu schätzen wissen? Klare Optionen wie „Bitte leise surfen" Schilder berücksichtigen unterschiedliche Präferenzen. Sollte die Richtlinie Richtlinien für Sprache, Tonfall und Augenkontakt festlegen? Konkrete Beispiele helfen den Mitarbeitern, Erwartungen zu interpretieren und sorgen gleichzeitig für persönliche Wärme. Werden zur Durchsetzung regelmäßige Rollenspiele und Feedbacksitzungen erforderlich sein? Rollenspiele mit Coaching stärken Fähigkeiten, Selbstvertrauen und Anpassungsfähigkeit in realen Szenarien. Könnte es zu Kontroversen über die wahrgenommene obligatorische Freundlichkeit bei Veränderungen mit hohem Stress kommen? Obligatorische Affekte können emotional belastend sein. Richtlinien sollten das Wohlbefinden der Mitarbeiter respektieren. Sollten Manager den Stress der Mitarbeiter überwachen und emotionale Arbeit unterstützen? Unterstützungssysteme und vernünftige Erwartungen reduzieren den Burnout und halten die Servicestandards aufrecht. Werden interkulturelle Schulungen den Mitarbeitern helfen, verschiedene Kundengruppen angemessen zu begrüßen?
Kulturelle Schulungen reduzieren Missverständnisse und verbessern den inklusiven Service. Sollten Unternehmen ihre Begrüßungsrichtlinien aus Gründen der Transparenz öffentlich veröffentlichen? Die öffentliche Politik weckt Erwartungen und zeigt Engagement für die Dienstleistungskultur. Sind kurze, formelle Begrüßungsphrasen nützliches Unterrichtsmaterial für Lernende? Kurze, formale Sätze eignen sich ideal zum Üben und zur sofortigen Anwendung durch Sprachlerner. Sollte die Lektion gängige Begrüßungsskripte und entsprechende Variationen enthalten? Die Bereitstellung von Skripten mit Alternativen bereitet die Lernenden auf unterschiedliche Kontexte und Kundenstimmungen vor. Werden die Rätsel rund um die Durchsetzung und Messung von 10 Fuß in der Praxis gelöst werden? Praktisches Training und gesunder Menschenverstand leiten in der Regel das Verhalten und nicht starre Messungen. Sollten Ausnahmen dokumentiert werden, beispielsweise wenn Kunden signalisieren, dass sie nicht angesprochen werden möchten? Richtlinien sollten die Mitarbeiter in die Lage versetzen, ausdrückliche Kundenhinweise und angegebene Präferenzen zu respektieren. Wird die Regel das Kundenerlebnis in Studien und Studien messbar verändern? Kontrollierte Studien und Kundenbefragungen können Auswirkungen auf Zufriedenheit und Umsatz aufzeigen. Sollten Organisationen die 10-Fuß-Richtlinie testen, bevor sie umfassend umgesetzt werden? Die Pilotierung ermöglicht Anpassungen und minimiert negative Folgen vor der Skalierung. Werden ethische Überlegungen zur Mitarbeiterautonomie die Gestaltung der Politik beeinflussen? Ethisches Design bringt Kundenservice-Ziele mit Respekt vor der Würde und Wahlfreiheit der Mitarbeiter in Einklang. Sollten Kunden über den Zweck von Begrüßungen aufgeklärt werden, um gegenseitigen Respekt zu fördern? Die Information der Kunden reduziert Fehlinterpretationen und fördert kooperative Interaktionen. Wird diese Regel ein Thema der Trenddebatte unter Einzelhandelsfachleuten und sozialen Kommentatoren sein? Debatten über Kundenservice-Normen, Datenschutz und Arbeitsrechte stoßen häufig auf öffentliches Interesse und Kontroversen. Sollten YouTuber ideale Begrüßungsgespräche vor der Kamera modellieren, um sowohl Sprache als auch Etikette zu vermitteln? Vorführungen vermitteln konkreten Wortschatz, Tonfall und Körpersprache für Lernende und Berufstätige gleichermaßen. Ich werde respektvolle Begrüßungsskripte skizzieren, adaptive Schulungen empfehlen und mich für Richtlinien einsetzen, die Kundenbetreuung und das Wohlbefinden der Mitarbeiter in Einklang bringen.